Willkommen bei Rundum. Durch die Woche wollen wir gleiten. Mit verschiedenen Sportarten auf dem Eis oder auf dem Schnee. Die erste Sportart, die einem einkommt, ist Eiskunstlaufen. Das steht heute auf dem Programm mit einem jungen Mädel, der bald ein Champion ist, vor allem für seine Grosseltern. Halber 7 morgens auf dem Eis in Kulmer tut es schon wirbeln und schnurveln. Und das 5-mal in der Woche. Die Läufer sind zwischen 6 und 16 Jahre alt, aber konzentriert wie Grosse beim Training. Weit vom Schulhof bereiten sie sich vor für die nächsten Wettkämpfe. Dabei ist Pauline Vanner. Ja. Ai, Jetzt. cette fille a so d'accord. Das sind ihre Großeltern, die ausnahmsweise zulösen dürfen. Immer wieder anfangen. Ja? 100 Mal und noch mehr. Und immer wieder machen. Bis es klappt. Oh, Pauline, jetzt einmal. Und nein, es leidet wieder. Es leidet wieder. Das ist jetzt wirklich ein Sprung, das nicht viel, muss man nicht viel gehabt haben. Nach ein paar Minuten klappt der Sprung durch. Mit 9 Jahren trainiert Pauline 70 Stunden in der Woche und geht noch dazu in Schule weit andere. Dem Trainer nach müsste es sein. C'est un sport à maturité précoce et il faut être vraiment au top avant l'adolescence. Il faut réaliser tous les gestes techniques avant la puberté des demoiselles, en fait, surtout pour les demoiselles. Wir sind der Fanclub von der Pauline. Wir dürfen alles mitgeben, wenn es eine Competition gibt, machen. Noch natürlich unsere Herzen dort ganz schwer schlagen, wenn wir sehen und wenn es realisiert. Nicht? Für den nächsten Championnat de France im März hat es schon ein Programm auf eine ziemlich bekannte Musik. Wenn man so Kinder sieht in diesem Alter und was dahinter dran steckt für Kunst, Schlittschuhfahren, am Morgen um 6:30 alle Tage, sogar während der Ferien. Es wird nicht müde, es macht immer wieder, wenn es halt heimkommt, hüpft immer noch auf dem Kanapee umeinander, hat immer nicht genug. Und noch für uns ist noch bluffend, prima stolz, ja, wir sind stolz. Stolz aufs Enkelkind, wo schließlich ein Mädel ist wie alle andere, fast wie alle andere. Pauline hat ihre Vorbilder, der Philippe Candeloro und der Brian Joubert. In 2 Jahren Competition hat sie schon ein paar Trophäen gewonnen. Sein erliebst der 2. Platz in Courbevoie letztes Jahr. C'est celui-là, la Rooster Cup. Pourquoi? C'est quand même une compète internationale, donc c'est quand même stressant à faire une compétition parce que quand tu rates ton premier saut, c'est surtout ça. Die Wettkämpfe hat es aber nicht unbedingt im Kopf, wenn es in die Zukunft springt. J'aimerais bien faire quand même un métier avec les animaux parce que j'adore ça. Sinon, je sais pas. Et du patin à glace, pas du tout? Si, quand même un peu. Mais que ça reste une passion uniquement. Voilà. Sie ist 9 Jahre alt. Das alles müsste sich machen, müsste evaluieren und dann muss man einfach Konsequenzen ziehen, ja, nicht? Auf einen auch oder auf den anderen. Ich bleibe immer bei dieser Meinung, dass der Sport ein Plaisir ist und dass der Sport ein Plaisir müsste sein und muss bleiben. Doppelsalko, Axel Pirouettel, die Hauptsache ist, Pauline fühlt sich gut in ihren Schlittschuh. Im Club von Kulmer, wo Leute von weitem herkommen, hoffen ihre Trainer, dass es so weit wie möglich geht. J'aimerais bien monter jusqu'aux Jeux Olympiques. Morgen drehen wir im Schnee rum mit ein paar Schlittenhunden.